Im Raum neben Berat öffnet sich langsam ein Auge, gefolgt von vielen weiteren. They are round, keen eyes of Kith. The slit eyes of snakes. The small, dark marbles of birds. The bulbous lanterns of deep sea fish. Es sind die runden, aufmerksamen Augen von Gestandenen, die Schlitzaugen von Schlangen, die kleinen dunklen Murmeln von Vögeln und die knollenartigen Laternen von Tiefseefischen. Die letzte Reihe Götter hat mir besser gefallen, sogar wo er dicker sah nicht so creepy aus wie manche hier. Here we are. Da sind wir, die Stimmen erklingen einstimmig. A figure walks through the cloud of eyes, as one might step through a door. It is an Orlan, then a pale elf, an ocean human. A Naga. Each of them eyeless. Durch die Wolke aus Augen tritt eine Gestalt, wie andere durch Türen treten. Es ist ein Orleaner, dann ein Bleichelf, ein Ozeanmensch, ein Naga. Sie alle haben keine Augen mehr. They are well. Sie sind well. This is the first interesting thing to happen in ages. And we do so love a riddle. The figure wears an Amawa's grin. And the many voices beneath its own titter. Das ist die erste interessante Sache, die seit ewigen Zeiten passiert ist, und wir lieben Rätsel doch so sehr. Die Gestalt zeigt das Grinsen des Amauners und die vielen Stimmen unter ihren eigenen Kichern. Ja, es ist faszinierend, wenn hunderte von Gestandenen sterben müssen, nur damit Iotas ein wenig spazieren gehen kann. Ich sag mal lieber nichts. We see between the strings of the world, and Eovis is there, strumming them like a lute. His tongue is still. Wir sehen durch die Saiten der Welt hindurch, auf denen Iota spielt wie auf einer Laute. Seine Zunge bewegt sich nicht und dennoch singt er von kommenden Freuden. What tune he plays, we do not know. It is complex, ever shifting. One moment vibrating in harmony, the next in discord. Wir wissen nicht, welche Melodie er spielt, sie ist sehr komplex, sie verändert sich ständig und sie vibriert in einem Augenblick voller Harmonie, während im nächsten ein schriller Missklang ertönt. A man strides through the door to Barith's realm. Behind him lope wolves with lolling tongues, and jungle cats whose long tails twitch with every step. Ein Mann schreitet durch die Tür zu Berats Reich. Hinter ihm drängen sich Wölfe mit heraushängenden Zungen und Dschungelkatzen, deren lange Schwänze bei jedem Schritt zucken. Galawain, the changeling, arrives, and he brings with him the wild heart of Aeora's untamed places. Galawain, der Wechselbalg, trifft ein und führt das wilde Herz und die Gefahr von Aeoras ungezähmten Orten mit sich. Fast on Galawain's heels, a small wave of seawater washes across the tiles. It pours off the edge of the platform and cascades down into the beyond. Ach, das hier könnte Rondra sein. Fischkopf. Eine kleine Welle Meerwasser vor Galawain liegt auf den Fersen, da gießt sich über die Kacheln. Die Welle fließt über die Kante der Plattform hinweg und stürzt hinab ins Jenseits. From out of the water rears a glowing lure, then the head of a gigantic fish. The round black eyes of Andra roll to meet yours. Eine kleine Welle Meerwasser folgt Galawain dicht auf den Fersen und gießt sich über die Kacheln. Die Welle fließt über die Kante der Plattform hinweg und stürzt hinab ins Jenseits. Aus dem Wasser erhebt sich ein leuchtender Köder, gefolgt von einem von dem Kopf eines gigantischen Fisches. Die runden schwarzen Augen von Andra rollen sich herum, blicken in deine. Eovas is nothing if not resourceful. I admire his nerve. Wenn Eotas etwas ist, dann erfinderisch. Ich bewundere seinen Mut, sagt Galawain. In the changeling's voice, you hear the soft patter of rain on leaves and the rush of wind through treetops. In der Stimme des Wechselbalgs hörst du das sanfte Prasseln von Regen auf Blättern und das Rauschen des Windes in den Baumwipfeln. Deine Zielstrebigkeit beeindruckt mich, hast du denn keine Angst? Nichts sagt, nehmen wir mal die zwei. Hunger will drive the most pathetic of beasts to desperate acts of bravery. Hunger bringt selbst die armseligsten Kreaturen dazu, verzweifelte Taten der Tapferkeit zu begehen. Galawain winkt ab. Weiter. If his journey leads him back to us, he has proved himself worthy of return to the fold. Wenn seine Reise ihn zu uns zurückführt, hat er sich als würdig erwiesen, wieder aufgenommen zu werden. Aethys does not return to us. He returns to execute some grand plan. We must stop him. Andra's voice rises like a tide.
panic riding its crest. Ja, Ondra wird's nicht mögen, dass Eotas so einfach durch ihre Gewässer stapft und wahrscheinlich alle möglichen Meeresbewohner verschlingt. Die haben ja auch Seelen. Eotas kehrt nicht zu uns zurück. Er kehrt nur zurück, um irgendeinen hochfliegenden Plan auszuführen. Wir müssen ihn aufhalten. Ondras Stimme steigt an wie Gezeiten und auf den Wellen ihrer Stimme reitet Panik. The doors lining the walls of Barith's realm slam open in unison. Die Türen in den Wänden von Barith's Reich öffnen sich alle gleichzeitig mit einem lauten Knall. Warped pieces of ancient armor and the remnants of discarded weapons roar through the doorways. They meet in the center of the room, in a shower of sparks and form, the vague figure of a man. Reichlich krumme und schiefe Stücke von uralten Rüstungen und die Überreste abgelegter Waffen donnern durch die Türöffnungen. In der Mitte des Raums treffen sie in einem Schauer aus Funken aufeinander und bilden die verschwommene Gestalt eines Mannes. Finally, a blacksmith's sledge hurtles past your shoulder, and the figure snatches it from the air. Endlich wird der Vorschlaghammer eines Schmiedes durch die Luft geschleudert. Er fliegt an deiner Schulter vorbei, die Gestalt fängt ihn in der Luft auf. A man forged in metal stands before you. Twin flames ignite in his eyes, and a low rumble starts in his chest. Vor dir steht ein aus Metall geschmiedeter Mann. In seinen Augen entzünden sich Zwillingsflammen und in seinem Brustkorb beginnt ein tiefes Poltern, das schnell immer lauter wird. He walks forward. With each halting, jerky step, you're assaulted with the unbearable screech of metal grinding upon metal. Er kommt auf dich zu. Bei jedem der zögernden, ruckartigen Schritte überfällt dich das unerträgliche Kreischen von Metall, das sich auf Metall reibt. We should destroy Eothas, that we might reforge him into something new, something stronger. Wir sollten Eothas zerstören und ihn dann zu etwas Neuem, etwas Stärkerem wieder zusammenschmieden, schlägt Abaddon vor. Ach ja, Abaddon war der Schmiede-Golem. He could be a weapon that all of us might wield. Er könnte eine Waffe sein, die jeder von uns schwingen könnte. Ja, ziemlich kurzsichtige Denkweise hat er. Abaddon's words carry the heat of the forge. Behind them you hear the clang and clatter of hammer on metal and the hiss of just quenched steel. Abaddons Worte tragen die Hitze der Schmiede in sich. Du hörst dahinter das Klingen und Klappern eines Hammers auf Metall und das Zischen je abgekühlten Stahls. Abaddon speaks with wisdom. Abaddon spricht weise, bemerkt Ondra anerkennt. Die anderen Götter scheinen sich keine großen Sorgen zu machen. He violates not their realms, but mine. I feel his urgency in every stamp of his feet along my spine. Nun, er entehrt ja auch nicht ihr Reich, sondern meines. Ich fühle sein Drängen in jedem Stapfen an seiner Füße auf meinem Rückgrat, erwidert Ondra. I will send tsunamis to slow him, if Morgrin would stir the earth beneath Morgrin's teeth. Ich kann Tsunamis aussenden, um ihn aufzuhalten, wenn Magran bereit ist, die Erde unter Magrans Zehen aufzuwühlen. The water at your feet recedes. Lava oozes up through the shallow water and a woman made from the guts of the earth emerges. She settles her characteristic broadsword on her shoulder and sighs a cloud of smoke and ash. Das Wasser zu deinen Füßen tritt zurück. Lava sickert durch das seichte Wasser und eine Frau taucht auf, gemildert aus Gedärmen der Erde. Mhm. Ihr charakteristisches Breitschwert, das sieht eher aus wie ein Flammenberg, lädt an ihrer Schulter. Sie stößt einen Seufzer aus, eine Wolke aus Rauch und Asche. Morgrin returns. Morgrin kehrt zurück. The age when our steps carved valleys across the face of Aeora. Our bodies were impervious to all but the strongest attacks. In den Zeitaltern, als unsere Schritte noch Täler in das Gesicht von Eora geschnitten haben, waren unsere Körper undurchdringlich für alle Angriffe, außer den allerstärksten, erklärt Magran. Ich bezweifle, ob Feuer und Wasser ausreichen werden, um ihn aufzuhalten. But I will bear down upon Aethys with all the heat and fury of the earth. If I must. Aber ich werde mich mit aller Hitze und all dem Zorn der Erde auf Eotas stürzen, wenn ich muss. Ja, aber da müssen tausende Gestandene. Du solltest die Gelegenheit ergreifen und sein Vordringen verlangsamen, solange du noch kannst. Womöglich bietet sich dir keine weitere Chance. Es ist zumindest ein Versuch wert, aber da müssen tausende von Gestandenen sterben. Es muss einen anderen Weg geben, ihn aufzuhalten. Nehmen wir mal die drei. The death of thousands now could prevent the death of millions later.
Der Tod von Tausenden. Jetzt kann den Tod von Millionen später verhindern, erklärt Rhonda. Aber du kannst gar nicht wissen, ob du damit wirklich Millionen rettest. Womöglich sterben die Tausende völlig umsonst. Dark, inky tears fall from Andra's eyes. Aus Andras Augen fallen Tränen dunkel wie Tinte. Sacrifices of the few protect the futures of the many. You cannot let your petty mortal feelings blind you to the urgency of the dilemma Aethys has thrust upon us. Aus Andras Augen fallen Tränen wie dunkle Tinte. Die Opfer weniger sichern die Zukunft vieler. Du darfst es nicht zulassen, dass deine kleinlichen sterblichen Gefühle dir den Blick dafür trüben, wie dringlich das Dilemma ist, in das Eotas uns gestürzt hat. Vielleicht hast du recht. Meine kleinlichen sterblichen Gefühle sind der einzige Grund, der deine Handgelenke davor bewahrt hat, von Vuhendikas Fesseln aufgerieben zu werden. Es ist doch merkwürdig, es sind immer die Gestandenen, die die Opfer bringen müssen und niemals hier selbst nichts sagt. Nehmen wir mal die zwei ganz garstig. You will mind upon whose ground you tread. The pallid knight watches you with keen, predatory eyes. Du sollst bedenken, auf wessen Grund und Boden du dich bewegst. Mit geradezu raubtierhafter Aufmerksamkeit beobachtet dich die bleiche Ritterin. The deep, bellowing cry of an Aurox shakes the ground beneath your feet. The cry drones on and on. A moan without end. Das tiefe Brüllen eines Auerochsen lässt den Boden zu deinen Füßen erzittern. Das Brüllen hält an und weiter an, ein endloses Stöhnen. While's many eyes squeeze shut, Andra slips back beneath her waves. Maugryn dissipates in a swirling cloud of steam. Galloway's beasts cower and whine. Das tiefe Brüllen eines Auerochsen lässt den Boden zu deinen Füßen erzittern. Das Brüllen hält an und weiter an, ein endloses Stöhnen. Die vielen Augen vom Vale schließen sich, Andra gleitet zurück unter ihre Wellen. Maugryn löst sich auf in eine wirbelnde Wolke aus Dampf. Galloway's Bässchen ducken sich und heulen. Only the pallid knight stands impassive. Nur die bleiche Ritterin bleibt gelassen. My end comes to all things in time. Mein Ende steht mit der Zeit allen Dingen bevor, verkündet Rimmergrant. Ja, ausspreche. Should Aethys care to hasten the inevitable, I welcome his efforts. Wenn Aethys sich darum bemüht, sollte das Unvermeidliche zu beschleunigen. Wenn Eotas sich darum bemühen sollte, das Unvermeidliche zu beschleunigen, heiße ich seine Anstrengungen willkommen. Der Tod und ich, wir sind einander wohlbekannt. Ich begrüße seine Rückkehr. Wenn er versucht, das Ende der Welt herbeizurufen, würde er dabei doch ebenfalls umkommen. Was könnte Eotas denn durch die Zerstörung von Eora gewinnen? Ich verstehe nichts. Nichts sagen. Nehmen wir die drei. Eotas seeks a slate wiped clean. Eotas möchte alles beiseite fegen für einen neuen Anfang, erklärt Rimmergrant. Freedom from the endless revolutions of Berath's wheel. Die Befreiung von den endlosen Revolutionen, die Berath's Rat mit sich bringt. The final emancipation of the countless stolen mortal lives the gods hoard within themselves. Die endgültige Befreiung der unzähligen gestohlenen sterblichen Leben, die Götter unter sich horten. The child of light will not choose the hour of my death. Maugryn tests the edge of her broadsword with a smoldering finger. Das Kind des Lichts wird über die Stunde meines Todes nicht entscheiden. Mit einem glimmenden Finger testet Maugryn die Kante ihres Breitschwerts. He sows chaos in his longing for a radiant dawn. In seinem Begehren nach einer strahlenden Morgendämmerung sieht er überall Chaos, gibt Andra zu bedenken. So much will be lost in the cacophony of fear his actions inspire. Doch im Missklang der Angst, die diese Handlungen auslösen, wird so viel verloren gehen. The crack of thunder rends the air. The gods fall silent. Das Grollen des Donners zerreißt die Luft, die Götter verstummen. We can wait no longer to act. Wir können nicht länger warten, wir müssen handeln, verlangt die bleiche Ritterin. Speak with him, Watcher. Discover what it is he plans. Sprich mit dem Wächter, erfahre, was er plant. Ich werde mein Bestes tun. Water begins to creep across the floor. It swells, runs swiftly and catches at your ankles. Zuerst fließt das Wasser langsam über den Boden. Es steigt, fließt immer schneller und hat nun deine Fußgelenke erreicht. You scrabble at the tiles, but it's no use. The current's pull drags you off the edge of Barith's realm and into the fathomless beyond. Du versuchst verzweifelt dich an den Kacheln festzuhalten, doch es ist sinnlos. Und unaufhaltsam trägt die Strömung dich über die Grenze von Berats Reich hinunter ins bodenlose Jenseits. You splash down in water so dark you can't see the bottom.
Then, the water recedes. Gone, like a dream upon waking. The hard wood of your cabin's floor presses against your spine. Du staffst im spritzenden Wasser rum, so dunkel, dass so dunkel ist, dass du isst. Du kannst den Grund nicht erkennen. Dann verschwindet das Wasser ganz plötzlich wie ein Traum beim Aufwachen. Gegen deinen Rücken spürst du das harte Holz des Bodens deiner Kajüte. Also ich bin aus dem Bett gefallen. Die Götter sind verschwunden, nur du allein bist zurückgeblieben. Ja. Diese Begegnungen mit den Göttern sind anstrengend.